ARD Text im Auftrag von Funk Ich bin aber noch schwarz wie ein Mongo Jetzt gib mir mal so ein scheiß Handtuch Ich will jetzt die Scheiße weggischen Jetzt bin ich schonmal nicht mehr halb so schwarz Ich lache doch gar nicht Ich lache doch gar nicht Cheer, mach mal ein Abflug Alter, das sieht so krass aus, Mann Das geht halt gar nicht Schmal, jetzt will man den Kankes und Absprimptüchen Damit gehts besser, laufst du einfach Guck mal wie das Waschbecken aussieht Ich weiß welches Video morgen im Internet ist Warte, bis du das morgen hörst Ich habe mir selber gesagt Hast du das mit dem Mongo schon aufgenommen Oder hast du ja die Kamera nicht Erzähl das mal noch mal Ey, die Zunge habe ich vergessen Mike, was hast du empfunden als du in den Spielen geschaut hast? Scheiße Jetzt stellst du dir mal vor, du stehst da Und dann sagen alle zu dir Guck mal in den Spiegel, guck mal in den Spiegel Hey, das hofft gleich auf die Schamotten Dann guckst du in den Spiegel Dann siehst du da so ein schwarzes Ungeheuer Du merkst, dass du bist Und dann denkst du so Boah, krass So voll war ich doch auch nicht, oder? Und dann merkst du, wenn du dich nach links bewegst Bewergt dich das Ungeheuer auch nach links Und dann denkst du So voll So voll Mach dir das ja auch So voll So voll So voll So voll So voll So voll So So Oh, oh, oh.